UL-Fliegen ist sicherer, als du denkst. Hier sind 3 Gründe. Sicher? Was für sicher? Da fallen doch andauernd die Motoren aus. Grund Nummer 1, UL-Flugzeuge haben alle ein Gesamtrettungssystem. Ist ja auch klar. Die fallen ja andauernd runter. Da brauchen die auch einen Fallschirm. Grund Nummer 2, moderne Technik, moderne Materialien und neueste Entwicklung. Grund Nummer 3, sehr gute Gleiteigenschaften, geringe Stallspeeds und Landen im Notfall ist eigentlich überall möglich. Mir reicht's. Ich gehe fliegen.